Das fremde Glück von Anton Wildgans. Von diesen kleinen Dingen leben wir, nicht von den großen, die so selten kommen. Oft war's nur irgendein Reflex, der dir von einer Vase funkelnd aufgeglommen. Oft ferne ein Akkord auf dem Klavier vom Abend auf die Fittiche genommen. Und neulich trat in meinen stillen Raum ein fremdes Glück und lächelte von Wangen zwei junger Menschen, die im frühen Traum der ersten Liebe hoffend noch befangen, und grüßte mich wie einen, den man kaum erkennt, weil schwere Zeit an ihm vergangen. Lass sein mein Herz, das noch von Jugend wirr und trunken ist, sich tätig aufzuschwingen. Kommt einst der Tag, an dem du müd und irr am eigenen Geschicke und Gelingen, vielleicht, dass dann das fremde Glück zu dir sich segnend neigt und lächelt deinem Ringen. Denn später, wenn wir müde, leben wir nur mehr von solchen fremden lieben Dingen.